In diesem Video zeige ich euch den gesamten Workflow einer Schnarcherschiene, also von Auftragserteilung über die Website mit einem zum Beispiel Intraoral-Scan, über die gesamte Arbeitsverarbeitung bei OLAP bis hin zur Rechnung und auch das Design. Also wir legen jetzt einfach los auf der Website. Das ist eine Beispielseite, das könnte sozusagen eure Website sein, wo sich der Kunde mit Login-Daten einloggen kann. Hier wird er auch über das neue Produkt Schnarcherschiene Kasse informiert und möchte jetzt vielleicht eine bei euch beauftragen. Das heißt, er geht dann hier oben auf den Button Upload, wählt als Kunde aus, was er haben möchte, also eine Schnarcherschiene, vielleicht gedruckt oder gefräst, je nachdem, wie ihr das anbieten möchtet. Dann kann er hier auch die entsprechenden Verbindergrößen auswählen und auch den Versand. Dann geben wir noch einen Patientennamen ein und würden jetzt hier auch direkt die Intraoral-Scan-Daten hochladen. So, dann wird das Ganze hochgeladen. So, und sobald der Auftrag hochgeladen ist, kann der Kunde sich die abgeloadeten Dateien halt auch nochmal auf der Website anschauen und dann den Auftrag abschicken. So, der Kunde bekommt jetzt eine Bestätigungs-E-Mail und wir setzen das Ganze jetzt hier in der OLAP-Software fort. In der Zwischenzeit ist hier schon das Inbox-Modul auf 1 gesprungen, das heißt, wir haben einen neuen Auftrag bekommen, den wir jetzt aus Laborsicht bearbeiten. Das heißt, wir sehen schon, welcher Kunde uns was geschickt hat und können hier den Auftrag entgegennehmen. Hier werden jetzt auch die Daten vom Server runtergeladen. Auf der linken Seite sehe ich den gesamten Auftrag, den mir der Kunde zugeschickt hat, also mit allen Angaben, die er gemacht hat. Vielleicht hätte er jetzt auch noch eine Zusatzinformation ausgefüllt. Und das Ganze kann ich korrigieren, aber im Grunde ist jetzt erstmal alles soweit gut ausgefüllt gewesen und das Ganze kann ich dann hier oben bestätigen. Was jetzt auch passiert ist, ich habe schon eine Abrechnung hinterlegt bei der Materialauswahl der Schnarcherschiene. Das heißt, theoretisch wäre jetzt sogar schon die Abrechnung in diesem Moment im Hintergrund erledigt. So, das Ganze könnte ich könnte mir jetzt auch einen Auftragszettel ausdrucken, ansonsten würde ich aber jetzt einfach hier auf den Button Vorbereitung abschließen klicken und dann haben wir den Auftrag jetzt im OLAP-System angelegt. Das heißt, ich habe die 3D-Daten, die eingefügt sind, und ich habe aber auch hier schon die komplette Abrechnung eingefügt. So, unter dem Button 3D-Daten Inhouse-Fertigung kann ich jetzt die Daten an die R2-Software weitergeben. Jetzt werden die Scan-Daten sowie Auftragsdaten übergeben. Das heißt, den Auftrag muss ich hier nicht nochmal erneut angeben oder anlegen. Ich sehe jetzt hier auch schon unter Umständen Kundenwünsche und kann jetzt einfach mit dem Design beginnen. Okay, das Design ist abgeschlossen und die STL-Daten wurden automatisch in den OLAP-Auftrag eingefügt. Also einmal der Unterkiefer und hier ist dann der Oberkiefer. Okay. Wie das Design aussieht, ja, müssen wir nicht drüber reden. Vielleicht nimmt man sich ein bisschen mehr Zeit und optimiert es dann noch ein bisschen. Auf die Schnelle sieht es jetzt halt einfach so aus, wie es aussieht. So, und jetzt kann ich über die nächste Schnittstelle sozusagen auf ein Druckersystem weitergehen. Also ich würde dann nur die beiden fertigen CAD-Schienendaten jetzt zum Beispiel an eine Druckerschnittstelle weitergeben. Das Ganze geht aber auch mit anderen Softwarelösungen.
Jetzt in dem Beispiel dann zum Beispiel auch noch Cheatobox. Und da kann ich das dann einfach per Drag and Drop mit ja, einfach so auf die Bauplattform ziehen. So, und hier geht es dann sozusagen in der Druckersoftware einfach weiter, wie ihr das vielleicht dann auch schon kennt. So, um das Ganze abzuschließen, klar, die Herstellung der Schiene läuft dann natürlich ganz normal. Unter dem Punkt Abrechnung habe ich ja auch schon meine ganzen Abrechnungspositionen. Das heißt, es würden sich jetzt hier eventuell Techniker eintragen, die es erledigen, oder ich könnte auch Techniker hier ergänzen oder das natürlich auch mit der Tastatur reinschreiben, wer welche Leistungsposition erbracht hat. Die einzelnen Teile, die ich verwende, möchte ich ja eventuell auch dokumentieren. Das heißt, ich kann hier Chargen scannen, also entweder hier in diese vorhandene Position rein, die Charge erfassen oder auch komplett separat nochmal alle möglichen Materialien, die vielleicht gar nichts mit der Abrechnung zu tun haben, erfassen. Deswegen haben wir das jetzt hier zweimal eingescannt. So, und jetzt kann man das Ganze über den Button hier an die vorhandene Abrechnungssoftware weitergeben. Das heißt, hiermit ist dann die Arbeit bei OLAP getan. Und das Fenster, was wir jetzt hier sehen, das ist dann schon jetzt in meinem Beispiel die Devis-Software. Ich kann den Vorgang importieren und habe dann hier schon meine ganze Arbeit getan. Das heißt, alle Positionen wurden jetzt übernommen. Hier auch die Chargen-Scans, das heißt, hier in der Software würde ich eventuell jetzt noch die fehlenden Techniker ergänzen und dann könnte ich dann hier auch schon eine Rechnung generieren mit den, ja, auch mit den verwendeten Chargen. Je nachdem, wie ihr das haben wollt, könnte das dann hier ausgegeben werden. Gut, ja, ich hoffe, ich konnte euch den Workflow ein bisschen näher bringen mit den Schnarcherschienen. Ich würde mich freuen, wenn ihr euch für OLAP interessiert und wir uns vielleicht in einer Zoom wiedersehen.